kriegst aber die Krise hier. Ja, braucht man nicht für alle zu filmen. Ne? Das reicht, wenn wir es für eine haben und dann. Der bräuchte nicht. Aber ich glaube, der Steckkopf, der war zu breit, darum ging das dann nicht. Das war immer eine Kacke hier mit diesem. Ich denke, es von hinten einfach mit dem Finger halten, von hinten andrehen. Ja. So gegriffen hat und dann. Das fertig und zeigen wir einfach nur auf die anderen So, Schrauben. du hast die überkreuzt dann, das heißt, die nächste Schraube muss dann hier unten, ne? So. Ich denke einfach, wenn der Stefan Lorenz das gemacht hätte, weil der dann ein bisschen mehr Übung hat, dann sähe das Ganze etwas professioneller aus. Schon tricky. Den Ton schneide ich einfach weg. Schnell auch besser, oder? Ja, ich muss mal gucken, ob man da frei ist. Scheiße! Jetzt geht die Kacke nicht hier. Ah! Ja, jetzt muss ich auf jeden Fall wegschneiden. Überkreuz. Mal irgendwie freie Musik dafür finden. Nette Untermalung, vielleicht Mozart oder so. So, genau. Kleine Nachtmusik. Was bist du beruhigendes? Ans Fluchen anfangen. Ja, das ist jetzt nicht wirklich schwer, das da. Ja, ist halt ein Gefummel. Ich möchte jetzt schon, dass halt die Leute sehen, dass das halt über Kreuz machen müssen. Dann fängt dir nämlich das Eiern an, wenn du das rein ummachst. Ich glaube, das auch nicht unbedingt. Wenn sie nicht fest anziehst und drehst erst rein und ziehst nachher an. Mit welchem Drehmoment muss man die Schrauben nachher anziehen? Auch nicht wirklich wichtig, ne? Ja, die kannst du schlecht durchdrehen mit so einem T-Griff, oder? Unwahrscheinlich. Das sind ja Stahlschrauben. Das ist eigentlich fast wurscht, das Drehmoment, oder? Die Schrauben schicken wir und die Narbe. Die Schrauben hat er doch. Wir schicken nur die aufgebaute Narbe. Ja, vielleicht könnte man eine, Satzschrauben die mit halt- dazulegen, oder? Die Narbe können wir doch eigentlich schon wirklich jetzt schon schicken. Hm? Die Narbe können wir doch jetzt schon schicken. Der Stefan Lorenz, der kann doch eine raussuchen, die nicht eiert. Ja, dazu muss er sie erstmal aufbauen. Ne? Ja, Wahnsinn, das dauert ja Nee, ich mindestens. sag hier nur. Das ist ein Alu, das dauert 2 Minuten, 6 Löcherchen. Ich glaube, der schraubt dann hinten mal lieber eine raus, von dem wo er weiß, dass es eine Reihe.
Hier kann auch eine da an der Drehbank an die Uhr hängen. Gut, jetzt haben wir es erwischt. Anziehen rein. Ich würde vielleicht einen Satz Schrauben mit dazulegen. Ja. Weil wenn die unter Umständen beim Auftreten schon mal irgendwie leicht überfüllt wurden. Genau. Das weiß auch die sollst du dann. Du schneidest ja den Ton raus, Gott sei Dank. Ja, ich schneide ihn jetzt raus. Gut. Okay. So, und jetzt am Schluss noch, wie man es reinsetzt hier wieder. Mhm. Dann wieder am besten anlegen und das Ding hinstellen. Ne? Scheiße. Stoppe, ne? Soll ich jetzt alle Schrauben abwarten? Ne? Oder? Ja. Gut, warte. Google hat ja unendlich viel Platz. Das ist nämlich schon fast ein Gigabyte groß. Das Ding. Echt? Ja. 10 Minuten sind 1 Gigabyte ungefähr. Das muss ich auch heute Abend hochladen. Dauert es Ja, lange. wenn ich das jetzt mal blockiere, ich Den Server. den Internetanschluss. Man muss gucken, wie ich das mit Ton mache. Ja, den kannst du rauslöschen, oder? Ja, es gibt wahrscheinlich schon. Hoffe ich mal. Ja, hoffe ich auch. Sonst müssen wir alles nochmal machen, oder was? Das letzte Mal ist doch auch stumm, oder? Als ich das gemacht habe. Ja, da haben wir nichts geredet. Achso. Also nochmal schraube ich jetzt nicht aus nochmal. Ja, du schnappst die Sequenzen dann. So. Bitteschön.